Heute Nachmittag haben wir uns endlich mal wieder unsere Strandmuschel geschnappt und es ging ab an den Beach, weil morgens haben meine Eltern gearbeitet. Aber es hat gut gepasst, weil ich kann eh nicht den ganzen Tag am Strand sein, weil ich nicht so gut zur Ruhe komme, beziehungsweise ich komme nicht zur Ruhe, aber kann einfach am Strand nicht schlafen, weil es dann doch zu aufregend ist. Aber heute hatte ich den Spaß meines Lebens und habe mich richtig wohl gefühlt und habe mich richtig im Strand gewälzt und den ganzen Sand in meinem Fell verteilt. Und als wäre das noch nicht genug, habe ich eine richtige kleine Buddelparty gestartet und habe einmal den halben Strand umgewühlt und dabei natürlich auch den halben Sand auf meiner Mama verteilt. Sie hat sich auf jeden Fall sehr darüber gefreut und dadurch war der Sand so ein bisschen feucht und hat es noch besser in meinem Fell gehalten, aber es war auch sehr schön kühl. Und danach gab es noch ein Crepe, zumindestens für meine Eltern, aber für mich gab es danach wenigstens einen Cow-Snack zu Hause.